Okay, weiter geht's. Wir sind jetzt am Ende von Teil 2. Harry wurde in der Kirche aufgegriffen. Kurt hat versucht, seine Erschießung zu verhindern. Und jetzt ist die Frage, hat Harry das überlebt oder wurde Harry erschossen? Und wenn Harry erschossen wurde, was ist mit Kurt? Das gucken wir uns jetzt mal an. In Teil 3. 4 Monate später. Das heißt nur noch 8 Monate bis zum Frieden. Bis zum Frieden. Ja, Durchgangslager für Gefangene am 29. März 1918. Hey! Birdman! Wake up! Come with me. We don't got much time. You transfer out tomorrow, right? Well, this is your last chance to get your camera back. Come on. I had a dream last night. Schön, er hat einen Traum jetzt. A prisoner of war. A phrase I'd never have understood back home in Canada. But there I was, 4 months into a stretch, at the pleasure of the German army. I was to be transferred out to the country. I'll never forget that last day. They'd taken my notebook, my camera. This was my last chance to get them back. Come here. Hurry, quick! So, on cleaning duty this morning, I went through all their cupboards. I got your camera, your notebook, and anything else with your name on. I stashed it all together. It's ready to go. Listen, I'm on a break, but they got me cleaning the guard block again. You know what that means? Today's the day, Birdman. Shift starts again soon, and there's only one guard right now. Come on. Come on, Harry. Hinaus. Alles klar. Come on, Harry. Okay, Birdman, time to do your thing. Wait until I'm inside. You distract the Fritz, and I'll get your stuff. I'll meet you out back. I've already stashed your things. I just need a distraction, like we discussed, right? Komm rein, Julian. Blöde Gefangene. Jemand sollte sie alle erschießen. Alle. Ihr hättet ja keinen Krieg anfangen müssen. Come here. Hurry, quick. Here's your stuff. Go hide it in your bunk before anyone sees. I had to hide them. A stack of letters, months worth. The guards have been holding all of our mail. Now you'd think, that many letters from Julia, I'd have torn them open. But if I got caught, I'd never get out. I had to hide them. It was torture.
Ja, es war tatsächlich so einfach. I'd also forgotten that Kurt had given me his address, back in Vimy. He lived on a farm, and I was due to be transferred out to the country. It gave me an idea, and I knew just the man who could help. Yes. Dear Katrin, 4 months of asking and still they do not grant my leave. All that is left is my duty now. I wake some mornings forgetting why I came here in the first place. The only thing that keeps me going, the only light I see are these letters home to you and our darling daughter. The weather here has turned a lot colder. I ride surrounded by snow. Geht seiner Tochter. Please tell Lucy. Papa ist bald zu Hause, mein Schatz. Ich habe hart gearbeitet, ihre Maschinen repariert und mich um all ihre Ausrüstung gekümmert. Meine Vorgesetzten wissen, dass es dir nicht gut geht. Sie sind vernünftig und erlauben mir bestimmt bald, dass ich zu dir auf den Hof zurückkomme. Da bin ich mir ganz sicher. Ich habe nichts mehr über den Kanadier gehört, von dem ich dir erzählt habe. Sie hatten ihn gefangen genommen und ich gehe davon aus, dass er noch lebt. Ich frage mich immer noch, ob es richtig war, dass ich mich in Skandale eingemischt habe. Die anderen waren darüber nicht sehr erfreut, aber ich hatte Angst, sie würden auf ihn schießen, oder? Ich habe immer noch nichts von deinem Bruder gehört, aber ich bin sicher, es geht ihm gut. Na, wir erzählen das von Harry. Ich würde meine Vorgesetzten bitten, dass sie mich nach Hause lassen. Sie sind streng, aber sie haben ein gutes Herz. Wir wollen alle nur das Beste für Deutschland. Schwierigkeiten, deine Medikamente zu. Mach dir darüber keine Sorgen. Was bitte? Ne. Katze finde ich, der etc. Er ist immer noch bei mir. Sie folgt überall hin, so als wäre ich ihr Herrchen. Ich bringe sie auf jeden Fall mit nach Hause. Dann hast du eine neue Freundin. Vielleicht könntest du ihr sogar einen Namen geben. Oder nett. Na, wir schauen diese Option zu sein. Freitags und Niederlandes. So I had Kurt's address and was to be transferred to the country the next day. If anyone knew how to change a movement order, it would be my friend Julian. Change the address on your movement orders? Impossible. You're crazy. You can try, but it's your funeral, Birdman. Follow me. Jetzt ist die Frage, müssen wir uns die Adresse vielleicht noch hinten? Right in the cabinet at the back. But that's the officers' quarters. You're not getting in there without a damn good distraction. Soccer. I hadn't played since I was at school. I hated sports. I was never any good at them. But, for my plan, I didn't need to be. Wow, no more football for us.
A ball stuck on the roof. I can't believe it, Harry. Thank you so much. You want to play? Come on. Okay, wait until I'm ready, and then shoot. Jetzt bin ich gespannt, wie die Steuerung ist. One lucky kick was all I needed, and I got it. That ball was my way in. Okay. Okay, Movement verstanden. Was zum Teufel soll das? Hier liegt überall Glas. Ah, schon wieder dieser dämliche Ball. Okay. Jeden Tag immer das Gleiche. Verfluchter Krieg. Muss ich wieder rausschleichen oder I was nicht? on the train before I had the chance to finally read Julia's letters. I was so distracted. I didn't even care if I was going to Kurt's farm or not. My heart was pounding. Dear Harry, thank you for all the wonderful photos you send to me. I received no reply from my last letter. Please write back. My dearest Harry, I will not believe harm has come to you. I cannot bear the thought of a world without you in it. I love you, Julia. And for the first time, those letters carried the scent of her sweet, sweet perfume. I had to get home. It had been nearly a year since I had seen my home, since I had seen my family. I could not sleep. At home, I dreamt of war. At war, I dreamt of home. 7 Monate bis zum Frieden. April 1918.
Gucken wir uns doch kurz Heimat an. As long as I was home, I would take care of my family. I had 10 days at home and barely knew where to begin. I knew only that Lucy needed me. Ja, entspann dich, meine Kinder. Darf ich etwas Brot haben, Papa? Wo ist mein Bruder, Papa? Hast du ihn gefunden? Mama sagt, du erzählst nicht gerne vom Krieg. Warum, Papa? Mama sagt, wir haben nichts zu essen, weil Krieg ist. Warum braucht der Krieg das ganze Essen, Papa? Der Krieg braucht nicht das Essen. Der Krieg braucht die Leute, die das Essen machen. Hat Lotti dir im Krieg geholfen, Papa? Ist Lotti eine deutsche Katze, Papa? Was hat sie in Frankreich gemacht? Hier ist doch Brot drin. Meinst du, ich kann auch mal in den Krieg, Papa? Ah, hoffentlich nicht. Da war Aufschnitt. Ich will auch gegen den Feind kämpfen. Wie du. Ja, das willst du nicht. Ich hab solchen Hunger, Papa. Ich besorg dir ja was, sobald ich hier verdammt nochmal das Brot raus. Wenn wir den Krieg gewinnen, gibt es dann wieder Essen? Essen gibt's auch, wenn wir den Krieg wieder verlieren, weil wir dann nicht mehr unnötige Ressourcen in einen Was hältst du Krieg von dem Namen Lotti, Papa? Passt er zu ihr? Du benennst diese Katze. Ich bin nur froh, dass sie mir das Leben gerettet hat. Baust du immer noch an der Flugmaschine? Irgendwo ist doch hier Brot, so, wenn ich das richtig habe. Papa, können wir Lotti für immer behalten? Brot. Ich möchte eine große Scheibe, Papa. Es tut mir leid, Liebes. Dieses Stück Brot muss lange reichen. Erzählst du mir eine Geschichte? Mama hat gesagt, du hättest im Schlaf geschrien. Ist alles in Ordnung? Danke, Papa. Du hast mir gefehlt. Guten Morgen, Kurt. Ich habe Dr. Siegfrieds Stethoskop aus dem Dorf mitgebracht. Für Luzi. Luzi, hast du dein Brot gegessen? Wir brauchen Feuerholz, Kurt. Ich gehe. Meine Frau. Ah, wir brauchen frisches Wasser aus dem Brunnen, Kurt. Holst du bitte etwas? Things were different at home. Weird. We have all changed, I fear. Maybe it was Lucy's illness. Maybe it was the war. But I never mentioned Max, for I could not speak of my failure. Wasser aus dem Brunnen. Vielleicht taucht Harry hier jetzt gleich auf. Wäre ja nett. I did what I could.
but we remained hungry. To most on the Allied side, Germany was a machine, efficient and relentless. But there were people starving on that train, people that needed help. Ich habe solchen Hunger. Du hast in diesem Wagen nichts verloren. Raus hier! Ich sollte zum Militärwaggon gehen. Du hast in diesem Wagen nichts verloren. Raus hier! Geh weg. Was ist? I remember a carriage of wounded German soldiers. Some gestured to me for food. I wasn't the hero Julia thought I was. I couldn't help these people. But I could take photos. One day, I thought, when I'm back in Canada, I'll show people what happened. Was glotzt du so? Geh weg! You know, they let the prisoners walk around. As long as we don't cause trouble. Was ist los? Essen. Bitte. Ich hab solchen Hunger. Du hast hier nichts verloren. Raus hier! Geh. Weg. Ich hab dir nichts zu sagen. Auch wenn es ein Schneeball ist, ist es immer noch alles total Westen. Was machst du hier? I remember that little girl so clearly. She was alone, and she was hungry. I couldn't just leave her. Maybe the adults on board could spare a little food. Whoever that chocolate belonged to, they'd be happy to feed a starving child. Or that's what I told myself anyway. Essensmarke Teil 1. Hör mal, aber sag's nicht weiter. Ich habe etwas Fleisch versteckt. Hast du es dabei? Steak. Wir essen es später, sobald wir zu Hause sind. Die Hybriden haben Verstärkung für ihre Luftwaffe. Und der Totenbaron? Ah, jetzt so ohne Rüstung kann niemand die Deutschen aufhalten. Mag sein. Im Monat haben die Aufstände ganz gut gehalten. Nicht hast du recht. Ja, stimmt. Der Frieden von lassen Blocks. Schokolade? Hey, er hat Schokolade. Schokolade. Bitte. Oh, danke für die Schokolade. And for some reason, it reminded me of the man whose life I accidentally sent Allied intelligence to. The German and his cat. Da liegt mehr Schokolade. Ich möchte gehen und mehr Schokolade verteilen. Hey,
mit der Katze Hier, spielen. Lotti. Wow. Collectible. Kätzchen. Wenn das wieder eine Taube war, dann heißt es doch, dass Harry nicht so weit fliegt. Lotti ist so lustig. Hey, Lotti. Lauf, Lotti, lauf. Hey, Lotti. Was machst du hier, Lotti? Hier, Kätzchen. Lotti. Komm hierher. I did what I could. Hey. Kurt! Oh, Luzi. Alles in Ordnung? Kurt! Nicht Luzi. Oh. I wish I knew how to help my little girl. I came home to see my wife and my daughter, to spend time with my family, and yet none of us spoke. I thought I could come home from the war. I thought I could leave it behind. But I understand now, Katrin, and I'm sorry. I can never leave the war behind. The war follows me wherever I go. Ja, ich kann, aber ich muss nicht. Sure enough, I found myself on Kurt's doorstep. I didn't know how he'd react. It's one thing being friends with the enemy in a tunnel underground, but another being friends out in the open. I needn't have worried, though. Kurt and his family were kind to me. They took me in, gave me a bed to sleep in, cooked me meals. In return, I helped out on the farm and did what I could around the house. A few days later, Kurt took me to a nearby village. There were things his family needed. Lucy, his daughter, was sick. And Germany was struggling to feed itself by that time. Everyone was hungry. Und das ist jetzt eine schöne Punkt, an dem man enden kann. Harry und Kurt wieder vereint. Hoffentlich geht's Lucy bald wieder besser. Hoffentlich finden wir in der nächsten Folge die Medikamente, die wir brauchen, die Lucy braucht. Und ja, ich bedanke mich dafür, dass ihr das hier anguckt. Und wünsche euch noch einen schönen Tag. Und freut euch des Friedens. Bis nächste Woche, wenn es hier weitergeht mit 1111 Memories Retold.